Am Montag scheint von Bremen über Köln bis München viele Stunden lang die Sonne. Nur am Oberrhein halten sich Nebelfelder noch länger. In einigen Regionen im Osten des Landes ziehen zeitweise dichtere Wolkenfelder durch. Entlang der Küsten lebt der Wind zudem deutlich auf. Die Höchstwerte liegen meist zwischen 5 und knapp 10 Grad. Im Nebel bleibt es kühler. An Silvester bringen uns Ausläufer eines Tiefs gebietsweise wieder mehr Wolken. Von den Küsten bis zur polnischen Grenze gibt es dazu einige Regenschauer. Freundliche Abschnitte sind allerdings in vielen Gebieten mit dabei. Bis zum Nachmittag steigen die Temperaturen auf 4 bis 8 Grad. Vor allem Richtung Ostsee ist es nach wie vor windig. Nach einer überall trockenen Neujahrsnacht startet das neue Jahr mit einem Mix aus Nebel, Hochnebel und Sonnenschein. Tagsüber wird es dann vielerorts freundlich. Auch in der zweiten Wochenhälfte bleibt uns das trockene Hochdruckwetter zunächst noch erhalten. Erst am Freitag ziehen von der Nordsee her wahrscheinlich Wolken mit etwas Regen auf. An den Temperaturen ändert sich vorerst nur wenig.